Schluss mit dem French-Bashing, hatte Frankreichs Finanzminister vor Wochen erbost in Richtung Berlin getwittert. Jetzt machte Pierre Moscovici ernst. Er fuhr hin, um das Herumgehaue auf Frankreich zu beenden, die tiefe Kluft zwischen Berliner Sparpolitik und Pariser Wachstumswünschen. Das Ergebnis: ein neuer Versuch, beides unter einen Hut zu bekommen. Auf einer Veranstaltung zum 25. Jubiläum des deutsch-französischen Finanz- und Wirtschaftsrates erkannte sein Amtskollege Wolfgang Schäuble: Wir sind nicht alles in Europa, aber ohne Frankreich und Deutschland und ohne eine enge Zusammenarbeit geht in Europa gar nichts. Das war der Anfang der europäischen Einigung. Das ist die Voraussetzung für eine erfolgreiche Fortsetzung. Und wenn wir in einzelnen Fragen unterschiedliche Meinungen haben, dann können wir davon voneinander lernen, profitieren. Das klingt schon etwas milder als die Worte von Bundeskanzlerin Angela Merkel. Wenn man jedes Jahr mehr verbraucht, als man einnimmt, ist irgendetwas nicht in Ordnung. Moscovici in Berlin: Stimmt, Frankreich ist ein Land, das denkt, es kann heute keine Sparpolitik brauchen. Aber es ist ein seriöses Land, das eine glaubwürdige Politik macht. Das geben wir nicht auf. Das ist ein Versprechen, das gebe ich hier in Berlin, und es wird, das versichere ich Ihnen, auch eingehalten. Zuvor hatte er gegen das Austeritätsdogma in der EU gekeilt. Frankreichs Regierung steht nach einem Jahr im Amt in der Kritik. Der nervenzehrende Vergleich mit Deutschland ist allgegenwärtig und fällt zurzeit sehr einseitig aus. Ob Arbeitslosenquote, Haushaltsdefizit oder Wachstumsaussichten, überall hat Deutschland im Moment die Nase vorn.